Und dann merke ich, es passt nicht. Ehrlich gesagt hat es noch nie gepasst. Aber es wurde passend gemacht. Nicht auf Krampf, sondern aus Liebe. Ich glaube nämlich nicht, dass nach dir noch etwas kommen würde. Vielleicht macht mir dieser Gedanke Angst, ich möchte ihn aber auch einfach gerade nicht. Die Minuten, in denen es noch nicht darum ging, ob es passt. Du hast mir doch versprochen, dass das, was nicht passt, passend gemacht wird. Immer. Früher habe ich nicht verstanden, warum man sich immer durchsetzen will. Ich will dahin, wo du bist. Es reicht doch, wenn man zusammen ist. Das ist doch zu Hause genug. Ich möchte nicht daran glauben, dass Liebe manchmal nicht reicht, dass es mehr braucht. Aber irgendwie möchte ich doch raus. Nicht dieselben Straßen sehen, doch habe Angst, dass du dann einen anderen Beifahrer hast, der mich ersetzt. Nicht die Einzige sein, die sich anpasst, Vorstellungen hinten anstellt oder alte Wünsche verdrängt. Das Leben sehen, welches mehr bietet, als du je entdeckt hast. Manchmal wünschte ich, du würdest mich mit anderen Augen sehen. Augen, die ihren Stolz zu Hause lassen, Augen, die Egoismus verlernen, Augen, die mit Wertschätzung handeln. Diese Augen, die trotzdem derselbe Menschen bleiben. Er soll sich nicht verändern, nur erwachsen werden. Aber wieso muss ich so oft dafür weinen? Ich glaube nicht, dass ich damit klarkomme. Damit klarkommen würde, darüber zu schreiben, dass das für uns nichts war, dass du damit nicht klarkommst. Du sagst, du brauchst mich, so wie ich dich. Weil du mich liebst, musst du bei mir bleiben. Doch wieso tut es dann so weh? Wenn du mich wirklich liebst, würdest du mich nicht eher gehen lassen, aber ohne dich ist nichts mehr leicht. Vielleicht fühlt sich Liebe einfach so an, denn das Beste von mir bist du und das Beste von dir bin ich. Wie oft meinte ich bloß zu dir, das Leben bietet mehr, als du entdeckt hast. Doch von all dem nimmst du nichts wahr. Der nächste Tag vergeht und damit der nächste Fehler. Manchmal kann ich dich nur aus Distanz lieben, doch wärst du ganz weg, dann wär's mir nicht egal. Vielleicht habe ich nie richtig gesehen, wie du aussiehst. Wir machen dies und das. Mit dir wird meine Seele bunt. Mit dir wird meine Seele schwarz. Du sagst, es sei dir egal, doch dann schaue ich dir in die Augen und sie füllen sich mit Tränen. Ich weiß, du bist so, weil du nie gelernt hast, so mal sein zu dürfen. Doch dieses ständige Egal und alles ist gut macht mich klein, zerdrückt mich. Ich weiß nicht mehr, was ich fühle. Ich weiß nicht mehr, was ich fühlen darf oder ob ich fühle, so fühle, weil du mir erlaubst, nur so zu fühlen. Ich nehme dich in den Arm und alles ist gut. Mir tut es leid, dass es mir weh tut. Der nächste Tag vergeht und damit ein neuer Fehler. Ich nehme dich in den Arm und alles ist gut. Es war nie so gemeint, es ist falsch, wie du fühlst. Du hast es falsch verstanden. Aber für Gefühle gibt es doch keinen Maßstab. Gefühle sind keine Meinung. Man fühlt so, weil man sich halt nun mal so fühlt. Aber es war ja nicht so gemeint, also darf ich auch nicht so fühlen. Einander verzeihen ist doch das, was uns am Ende wirklich heilt. Verzeihen, um beieinander zu bleiben. Beieinander zu bleiben, um zu heilen. Deine Wunden sind meine Wunden. Mein Schmerz ist dein Schmerz. Sich in den Arm nehmen, fühlen, einander verzeihen, beieinander bleiben, zusammen heilen, aneinander festhalten. Tja, vielleicht fühlt sich Liebe genau so an. Nicht wie in Filmen, nicht wie in Büchern, genauso. Einander verzeihen, beieinander bleiben, zusammen heilen, aneinander festhalten. Das ist Liebe.